Ach so, ja. Wir müssen noch den Kondensator einlöten, der ja abgefallen ist, ne? Der vorhin selber gesehen. Ich zeige euch das nochmal. Ähm, hier an dieser Stelle ist ein Kondensator. Den müssen wir nochmal einlöten. Und ich würde sagen, das machen wir jetzt. Perfekt. Ja, das sollte ausreichen. So, und dann nehmen wir jetzt ein bisschen Flussmittel. Ne? Ich verteile das kurz mit dem Finger. So, wollen das, die Pins ja alle haften gleich am neuen HDMI-Port.